Pocoyos Zeichenstunde Hallo, Pato! Ein Pinsel, du malst! Großartig! Pocoyo hat Wachsmalstifte. Und du, Elli? Ein Bleistift, wunderbar! Obst! Ah, ich verstehe! Ihr malt ein Stillleben. Wundervoll! Hallo, Baby Peeps! Könnt ihr Baby Peeps sagen, was Elli in der Hand hat? Ein Bleistift! Das stimmt! Ein Bleistift! Elli zeichnet mit einem Bleistift. Und was ist das? Ein Pinsel! Das ist richtig! Pato hat einen Pinsel. Und Pocoyo? Was hat er? Wachsmalstifte! Er hat einen Wachsmalstift! Sehr gut! Pocoyo hat einen Wachsmalstift. Baby Peeps möchte mit auf das Bild. Sehr schön! Die Show der Marsianer, Brüder! Notizblock! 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 Was ist ein Notizblock? Palette. Nein, doch Palette, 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 Palette. Ah, Palette, das ist eine Palette. Rucksack. Rucksack, Rucksack, Rucksack. Rucksack, das ist ein Rucksack. Fünf Erdbeeren. Eine. Gut gemacht, Pocoyo. Oh je. Hey. Was für eine schöne Zeichnung, Elli. Oh nein. Babypieps, es ist nicht nett, das Stillleben aufzuessen. Fred sagt. Fred sagt. Fred sagt. Fred sagt. Und jetzt ist es Zeit für Fred sagt. Das wunderbare Spiel, bei dem alle aufstehen und machen müssen, was Fred sagt. Fred sagt. Im Kreis drehen. Genau so. Dreht euch im Kreis. Alle drehen sich im Kreis. Sich im Kreis drehen macht Spaß. Fred sagt. Kichern. Na los, lasst uns kichern. Genau so. Kichert. Kichern macht Spaß. Fred sagt. Gehen. Gehen. Alle gehen. Das macht ihr gut. Fred sagt. Genug. Also Babypieps, so schlimm ist das nicht. Was ist das? Sieh mal, die Bilder deiner Freunde. Da ist eine Bleistiftzeichnung. Ein schönes Bild mit Wachsmalstiften. Und ein wunderschönes Bild, das mit einem Pinsel gemalt ist. Es sieht so aus, als ob Babypieps eure Bilder wirklich gut gefallen. Hurra! Ich male sehr gern, manchmal fein, manchmal wunderschön. Ich male mit meinem Freund, jeder ganz so auf seine Art. Nimm dir ne Palette und nen Pinsel, nen Bleistift oder doch lieber die Kreide. Nimm dir ne Palette und nen Pinsel, nen Bleistift oder doch lieber die Kreide. .